Einfach nur für die großartige Irene Wehpunkt, geschrieben am 24. Juli 2003 von Wilfried Liebe. Einfach nur für die großartige, unbeschreiblich großartige Irene Wehpunkt. Hast eine öffne Tür, lade ich mich selber ein, bringst du ein Lächeln mir und Kerzenlicht und Wein. Wo ich gern sitzen will, ist eigentlich nicht frei. Nee, ich weiß. Doch bitte ich still. Sagst oft nur Ja statt Nein. Ich weiß, es ist nicht gut. Nur viel zu gut für mich. Und was dein Lächeln tut, ich möcht's so gern. Ich schaffe es nicht.